Ich komm nicht raus Ich glaub ich bekäfte da einfach überhaupt nicht Das ist einfach bederftig so Wenn ich Staub durchfinde Die Irrfolge ist halt geil Ich könnte ihn auch dabei locken Oh, jetzt ist es schwer Oh, jetzt ist es schwer Perfekt Reicht das gleich nochmal? Ja, reicht Komm schon Ich muss den kleinen Flash wegbekommen Weil der am meisten nervt Ja Au Was hast denn du für eine Wage, bitteschön Okay Okay, ich muss ihn vorsichtig machen Scheiße, den sehe ich doch schon hier nicht Oh, jetzt ist es ein Wage dann Ja, baby Klasse Oh, perfekt Gott sei Dank Der letzte Wächter ist gefallen Super Ich hab gedacht, den Kampf gewinne ich nicht, aber Wie gesagt Die letzte Phase, ihr müsst halt zuerst den kleinen umbringen Und dann ihn Nicht, dann geht es einigermaßen Das ist wie Ohrenstein und Smog Das ist Spalos Das ist Spalos Wer bestows und wrests away its grace mit inscrutable agency saw its will tarnished in its prolonged absence erring in its newly created work it conferred on that child as much its own as that of another the blessing of deformity it spread throughout our land like a contagion its accursed seeds germinating like the wounds that sprout upon the scourged flesh of the repentant the dying day already puts out its celestial light let the miracle cast open its black gates so I might feld oh alter der war jetzt echt nicht leichter postpumpf hih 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 Bis zum nächsten Mal.